Anne schwelgt in Erinnerung. Als Kind liebte ich es, an Winterabenden in der Stube vor knüsterndem Feuer zu sitzen. Leider gefiel das meinem Vater nicht. Er hat es verboten. Warum denn? Nun, wir hatten keinen Kamin. Um nichts zu verpassen, abonniert unseren YouTube-Channel MFG und aktiviert die Glocke. Glaubt mir, es lohnt sich.